Habt ihr schon mal erlebt, wie Zuckerl in einer 150 Jahre alten Handwerkstechnik gemacht werden? In der Zuckerl-Werkstatt in Wien kann man nicht nur Zuckerl naschen und kaufen, sondern dieses alte Handwerk hautnah erleben. Die Zuckerl-Werkstatt befindet sich in der Wiener Innenstadt und die Führungen dauern 1,5 Stunden und kosten für Erwachsene 11,90 € und für Kinder 7,90 €. Ein tolles Erlebnis für Groß und Klein, zusehen wie Zuckerl in 100% Handarbeit produziert werden.